schön, dass ihr wieder dabei seid in meiner Winter-Weihnachts-Bastelwerkstatt. Upcycling, Basteln mit Brennholz, mit Ästen, mit Naturmaterialien, mit Deko, was man vielleicht zu Hause hat. Einfach gemacht, simpel gemacht, für euch, für dich, gerne beleuchtet. Und heute möchte ich euch zeigen, wie das am besten geht. Und wenn du noch mehr von mir suchst, dann immer am besten auf der Startseite von Kreativ-Reich die Kika-Plauderei. Ich bin Kerstin und dann geh bitte auf die Playlist. Das ist so ein kleiner Button oben, anklicken und schon kommen alle meine Videos schön geordnet. Upcycling, Häkeln, Stricken, Naturmaterialien, Deko für draußen und drinnen, für die Kinder. Alles immer günstig und einfach gehalten und ausführlich erklärt. Und jetzt legen wir mal los. Ich hoffe, es interessiert dich. Und du kannst was damit anfangen. So, was brauchen wir denn grundsätzlich für die Kerzen? Also, erstmal ein Brennholz. Ob rund oder eckig, das liegt bei dir. Einen dicken Ast auf deine Länge geschnitten für eine kleinere Kerzen. Vielleicht auch nur Baumscheiben und kurze Stumpenkerzen gemacht. Das liegt bei dir, wie gesagt. Dann braucht man Flammen. Entweder hast du welche gekauft aus Edelrost oder du machst dir die selber. Da gibt es ein extra Video von mir aus Kunststoff mit, ich glaube, 30 oder 40 Vorlagen für Flammen. Auch Edelrost selber gemacht, eine Paste, spottbillig und ganz einfach gemacht. Habe ich entwickelt, die hält draußen und drinnen schon jahrelang und man kann die immer auch wieder nachtupfen, wenn es doch mal ein bisschen abblättert. Wie gesagt, Flammen machen, das kann man dann auch wunderbar aus Zinkdosen nehmen, Konservendosen, und du schneidest dir die Flammen dann aus mit einer Blechschere und dann empfehle ich diese hier. Die nehme ich für Blech, für schweres Kunststoff, für dicken Filz. Die kostet um die 10 Euro, findet ihr im Internet. Habe ich selber gekauft. Keine Werbung, nur ich werde immer gefragt, mit was schneidest du denn, damit es einfacher geht. Und hier, weil die gerade ist wie eine Schere, kommen die um jede Ecke rum. Die normalen Blechscheren sind ja gebogen. Also die ist wirklich ganz toll, kann ich empfehlen. Steht jetzt kein Name drauf? Oh, doch, da. Was steht da? Nö, nur der Stahl. Egal, findet man im Internet ganz, ganz gut. Wirklich. So, Bänder, dann noch Streudeko und andere Upcycling-Materialien, die wir dazu verwenden können. Wie gesagt, das Video ist schon im Kanal, das könnt ihr ja mal angucken mit den Flammen und dann legen wir los. Als erstes kommt natürlich die Flamme rein. Man braucht mal Bohrer. Und dann bohren wir uns ein gerades Loch. Und dann kleben wir die Flamme ein mit Silikon, einem Kraftkleber oder Heißkleber. Dann ist das schon mal gemacht. So, was brauchen wir denn grundsätzlich für die Kerzen? Also, erstmal ein Brennholz. Ob rund oder eckig, das liegt bei dir. Einen dicken Ast auf deine Länge geschnitten für eine kleinere Kerzen. Vielleicht auch nur Baumscheiben und kurze Stumpenkerzen gemacht. Das liegt bei dir, wie gesagt. Dann braucht man Flammen. Entweder hast du welche gekauft aus Edelrost oder du machst dir die selber. Da gibt es ein extra Video von mir aus Kunststoff mit, ich glaube, 30 oder 40 Vorlagen für Flammen. Auch Edelrost selber gemacht, eine Paste, spottbillig und ganz einfach gemacht. Habe ich entwickelt, die hält draußen und drinnen schon jahrelang und man kann die immer auch wieder nachtupfen, wenn es doch mal ein bisschen abblättert. Wie gesagt, Flammen machen, das kann man dann auch wunderbar aus Zinkdosen nehmen, Konservendosen, und du schneidest dir die Flammen dann aus mit einer Blechschere und dann empfehle ich diese hier. Die nehme ich für Blech, für schweres Kunststoff, für dicken Filz. Die kostet um die 10 Euro, findet ihr im Internet. Habe ich selber gekauft. Keine Werbung, nur ich werde immer gefragt, mit was schneidest du denn, damit es einfacher geht. Und hier, weil die gerade ist wie eine Schere, kommen die um jede Ecke rum. Die normalen Blechscheren sind ja gebogen. Also die ist wirklich ganz toll, kann ich empfehlen. Steht jetzt kein Name drauf? Oh, doch, da.
Was steht da? Nö, nur der Stahl. Egal. Findet man im Internet ganz, ganz gut. Wirklich. So. Bänder, dann noch Streudeko und andere Upcycling-Materialien, die wir dazu verwenden können. Wie gesagt, das Video ist schon im Kanal, das könnt ihr ja mal angucken mit den Flammen und dann legen wir los. Als erstes kommt natürlich die Flamme rein. Da brauchen wir einen Bohrer. Und dann bohren wir uns ein gerades Loch. Und dann kleben wir die Flamme ein mit Silikon, einem Kraftkleber oder Heißkleber. Dann ist das schon mal gemacht. Vielleicht habt ihr Socken und die eignen sich wirklich ganz toll für eine Bordüre. Dann kann man oben den Rand dran lassen, unten abschneiden und dann stülpt man die komplett übers. Ja. Hier ist jetzt die Bandage oder die Stülpe vom Socken drauf. Ich finde, das ist auch mal eine ganz schöne Idee. Und dazu kann man dann auch wieder noch drüber hin ein Schmuckband nehmen. Da würde ich dann halt nur weniger nehmen. Und vor allen Dingen nicht so eine große Schleife. Aber es sollte schon noch was dazu. Wir wollen das ja auch wirklich schick haben, aufpeppen. Und das fixiere ich dann auch immer noch mal im Hintergrund mit einem kleinen Tupfen Kleber, dass es auch da bleibt, wo ich das haben möchte. Kleine Schleife und dann kann man das noch erweitern mit weiteren Bändern, die man dazu nutzt. So, schönes Muster nach vorne und dann auch auf jeden Fall noch mal mit Kleber fixieren, dass es alles wirklich nach vorne geht. Das heißt, ein bisschen Kleber drauf und das Band fixiert. So, und natürlich, was ist es? Kleber am Finger und verbrannt. Aber das ist ja meistens so. Ja. Und das sieht dort aus. Ja, Ski und Rodelspaß. Und dann kann man noch zusätzlich vielleicht obendrauf noch einen Zapfen, ein Bündel Holz, was man eingefärbt hat und solche Sachen nehmen. Das finde ich immer ganz schön, wenn noch ein bisschen Natur dazu kommt. Und die Bündel kann man sich ja ganz einfach machen mit Heckenabschnitten und so. Ein bisschen Draht und einfärben oder in Eis und Schnee. Ich habe euch ein Video gezeigt, wie man mit Hausmitteln Eis und Schnee ganz toll in Zapfen und Holz und Ästen machen kann. So, jetzt habe ich hier noch einen kleinen Engel dazu geklebt, die Schleife fixiert, eine Deko eingehängt und da noch einen Holzknopf drauf geklebt oder einen irgendeinen anderen coolen Knopf. Jetzt muss ich hier noch das Band ein bisschen abschneiden und dann ist es auch fertig. Und dann hoffe ich sehr, es hat gefallen. Du konntest es gut umsetzen, hattest Spaß bei mir. Alles andere, was du vielleicht noch suchst, auf meiner Startseite in den Playlists sind die ganzen Ordner, wie jetzt die Kerzen, Upcycling, die Laternen, Deko für draußen und drinnen und für die Kinder und. So, jetzt sage ich Tschüss. Toll, dass ihr da wart. Alles Liebe und bis wieder mal eure Deine Kerstin.
Auf meiner Startseite in den Playlists sind die ganzen Ordner, wie jetzt die Kerzen-Upcycling, die Laternen, Deko für draußen und drinnen und für die Kinder und. So, jetzt sage ich Tschüss. Toll, dass ihr da wart. Alles Liebe und bis wieder mal eure Deine Kerstin.